Shese, tinuma. Ich weiß grod nimmer, wo die annern Röme waren. Zwo Mann gibt's noch. Alter, die Damen. Ich glaab, do bin ich verkehrt rum. So, do gibt's aa nix. Do tiger ich grad durch, gell? Könnt mich gern um. Scheiße, bin ich do. Die Rindviecher sin aa do. Die Damen, bin fort, gell? Scheiße, bin ich do. Bei der Tätowierung, gell? Aber wo waren die Räume? Die annern zwo. Und do unten. So, dann sin mer wieder. Do drin. Scheiße. Pass auf, do muss ich durch. So, do kommt der Hammer. Selbstverständlich die Damen des Blutes. Aha, do sin mer. Die Damen, do bin ich richtig. Ich will se gleich mal auf den Strapsen. Baby, dreh dich um. So, wie schaut's denn aus? Trommeln. Do sin zwo. Und die dritte befindet sich wahrscheinlich hinter der Figur. So, wie schaut's denn aus? Viere, jawohl. Und die fünfte. 139. Ich schau mal. Vielleicht find ich den anderen Raum noch. So, wie schaut's da rum aus? Da is er, jawohl. the ladies. Kile tikaj. Dann machen wir wieder mal die Trommeln. Drei an der Zahl. Und dann sind wir aber fertig da drin. Endgültig. Und dann will ich grad noch zum Tempel des Feuers schauen. Da gibt auch noch eine Seele, die ganz trummert. Ja, Mann, was sagst denn? Nix mehr, gell? Alle 42, Respekt. Der Tempel des Feuers. Was haben wir? Das haben wir alles geplündert, gell? Bis auf ein paar Waffe, gell? Na gut. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Pass auf, eine Seele. Und die kriegen wir dann unter der Platte. Da geht nämlich dann die Treppen uff. Und wir haben's. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das dürfte jetzt Nummer 99 gewesen sein. Schon, gell? 21 gibt's noch. Du, gell? Kann man rechnen. Bin ich wieder fort. Jetzt die Frage. Wir könnten in die Unterstadt, oder? Wir könnten aber noch einen Killer weghauen. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Ich sag mal, einen machen wir noch, bevor wir eine Pause machen. Pass auf, da gehen wir jetzt. Bei Marco Cruz waren wir schon. Pass auf, gehen wir zum Jack. Wo wohnt der? Jack the Ripper. Mann, war der da? Okay, Karl-Heinz. Schon, okay, da ist er. Jack the Ripper. Ja, die Socke. Der Leichenfledderer. So, Opfergaben gibt's zwei. Richtig gut. Dampfbad. Okay, Leit. Heini damit. Hey, do sin mer. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Jacks Tagebuch. Also, do hat er seine Künste drin verewigt. Die dunkle Maschine. Mei schön. Do drinnen stehen die Codes. Bedienpult Raum 5. Do waren mer davor, bei Marco Cruz. 153. Na gut. Mit e bissel Glück bin ich selber draufgekommen. Hey, du hier. E bissel mit. Verflucht dunkel hier drin. Die Townsville Station. Do gibt's 28 Opfergaben. Dort, do Finster. Aha. Ja, das Mike gibt es dafür. Pass auf, do kummt grad die Ehrenrunde dran. Schon okay. Do kumm ich dann. Wo kumm ich durch? Ach so, wieder do einer. Selbstverständlich. Aber do sieht man mal, wie planlos ich unterwegs bin. So, wie schaut's aus? Ich glaub, es dauert e bissel, oder? Bis mer en Jack treffen. Pass auf, die U-Bahn-Station. Hey. Das is schön in HD. London. Hier wollte ich immer schon mal hin. Wenn auch unter etwas anderen Umständen. Die Toiletten, wie schaut's denn aus? Muss ich mal. Wobei, da hat schon einer geschissen. Jawohl. So, das war ein Secret. Do, mol do los, schön. Jemand seine Tage gehabt. Muni. Wie viel kann ich tragen? 50 Schuss. Hey, der Jack the Ripper, der hat der doch. Ich mein, die dreht einen U-Bahn-Porno. Ja, ja, Köterlein, kommen. Bitte von allen Seiten. Ja, geht doch. Die Prügel ist weg. Scheiße! Scheiße, nein, Köter. Hier entlang, Mikey. So, das war die Erinnerung. Ja, Mann, ist ja gut. Der Jack und seine perversen Aktivitäten. Oh. Die Mann über die Rotte, hä? Geht da was? Nix. Aber da kommen wir wohl.